Wer aber sind sie? Sag mir, die Fahrenden, diese ein wenig flüchtiger noch als wir selbst, die dringend von früh an wringt ein wem, wem zuliebe niemals zufriedener Wille. Sondern er wringt sie, biegt sie, schlingt sie und schwingt sie, wirft sie und fängt sie zurück. Wie aus geölter, glatterer Luft kommen sie nieder auf dem verzehrten, von ihrem ewigen Aufsprung dünneren Teppich, diesem verlorenen Teppich im Weltall, aufgelegt wie ein Pflaster, als hätte der Vorstadthimmel der Erde dort wehe getan. Und kaum dort, aufrecht, da und gezeigt, des Dastehens großer Anfangsbuchstab, Schon auch die stärksten Männer rollt sie wieder zum Scherz, der immer kommende Griff wie August der Starke bei Tisch einen zinnenden Teller. Ach, und um diese Mitte, die Rose des Zuschauens blüht und entblättert, Um diesen Stampfer, den Stempel, den von dem eignen blühenden Staub getroffenen, zur Scheinfrucht wieder der Unlust befruchteten, Ihre niemals bewußten, glänzend mit dünster Oberfläche leicht scheinlächelnden Unlust. Da der welke, faltige Stimmer, der Alte, der nur noch trommelt, eingegangen in seiner gewaltigen Haut, Als hätte sie früher zwei Männer enthalten, und einer läge nun schon auf dem Kirchhof, Und er überlebte den anderen, taub und manchmal ein wenig wirr in der verwitweten Haut. Aber der Junge, der Mann, als wäre er der Sohn eines Nackens und einer Nonne, Prall und strammig erfüllt mit Muskeln und Einfalt. O ihr, die ein Leid, das noch klein war, einst als Spielzeug bekam, In einer seiner langen Genesungen! Du, der mit dem Aufschlag, wie nur Früchte ihn kennen, Unreif, täglich hundertmal abfällt vom Baum der gemeinsam erbauten Bewegung, Der, rascher als Wasser, in wenig Minuten Lenz, Sommer und Herbst hat, Abfällt und antrallt ans Grab. Manchmal in halber Pause will dir ein liebes Antlitz entstehen, Hinüber zu deiner selten zärtlichen Mutter, Doch an deinen Körper verliert sich, der es flächig verbraucht, Das schüchtern, kaum versuchte Gesicht. Und wieder klatscht der Mann in die Hand zu dem Ansprung, Und ehe dir jemals ein Schmerz deutlicher wird In der Nähe des immer trabenden Herzens, Kommt das Brennen der Fußsohlen ihm, Seinem Ursprung zuvor, Mit ein paar dir rasch in die Augen gejagten leiblichen Tränen, Und dennoch, blind links, das Lächeln. Engel, oh nimm's, pflück's, das kleinblütige Heilkraut, Schaff eine Vase, verwahr's, stell's unter jene uns noch nicht offenen Freuden, In lieblicher Urne rühm's mit blumiger, schwungiger Aufschrift, Subrisio saltat. Du dann, Liebliche, Du von den reizendsten Freuden stumm übersprungne, Vielleicht sind deine Fransen glücklich für dich, Oder über den jungen prallen Brüsten die grüne metallene Seide Fühlt sich unendlich verwöhnt und entbehrt nichts. Du immerfort anders auf alle des Gleichgewichts schwankende Wagen Hingelegte Marktfort des Gleichmuts öffentlich unter den Schultern. Wo, oh wo, ist der Ort, Ich trag ihn im Herzen, Wo sie noch lange nicht konnten, Noch voneinander abwielen, Wie sich bespringende, nicht recht paarige Tiere, Wo die Gewichte noch schwer sind, Wo noch von ihren vergeblich wirbelnden Stäben Die Teller torkeln. Und plötzlich, In diesem mühsamen Nirgends, Plötzlich die unsägliche Stelle, Wo sich das reine zu wenig Unbegreiflich verwandelt, Umspringt in jenes Leere zu viel, Wo die vielstellige Rechnung zahlenlos aufgeht. Plätze, Oh Platz in Paris, Unendlicher Schauplatz, Wo die Modistin, Madame Lamor, Die ruhlosen Wege der Erde, Endlose Bänder, Schlingt und wendet Und neue aus ihnen Schleifen erfindet, Rüschen, Blumen, Kokarden, Künstliche Früchte, Alle Unwahr gefärbt Für die billigen Winterhüte Des Schicksals. Engel! Es wäre ein Platz, Den wir nicht wissen, Und dorten, Auf unsäglichem Teppich, Zeigten die Liebenden, Die's hier bis zum Können nie bringen, Ihre kühnen, hohen Figuren Des Herzschwungs, Ihre Türme aus Lust, Ihre längst, Wo Boden nie war, Nur an einander lehnenden Leitern, Bebend Und Könntens Vor den Zuschauern rings Unzähligen lautlosen Toten, Würfen die dann Ihre letzten Immer ersparten, Immer verborgenen Die wir nicht kennen, Ewig gültigen Münzen Des Glücks Vor das endlich Wahrhaft lächelnde Paar Auf gestilltem Teppich.